Ja, wie geil ist das denn? Das habe ich nicht gewusst, dass das geht. Das ist ja mega geil. Oh, dann Achso, sieht schön aus. welche Quest won das von dem Typ? Das war Warte, keine das müsste... Öko-Gorillas. Öko-Guru. Ah, ja. Alles klar, ist angenommen. Auf geht's. Kann man die eigentlich abschießen? Hübsch du? Auf damit. Ja, kann man. Ich nehme gerade Schaden. Oh, okay, alles gleich auf. Ich musste mir reparieren tun. Ja. Ich hör auf. Gut, was muss man hier machen? Oh, genau so. Oha. Ich habe gerade keine Ahnung. Achso, das war das falsche, glaube ich, oder? Das war die F-Taste, ne? Ja. Aber wir sollen erst einmal zur Tankstelle hin. Wir müssen bei der Tankstelle was mitnehmen. Ich glaube nicht, dass wir die in die Luft jagen sollen. Ich weiß es nicht. Ich sehe gerade nichts. Fast hätte ich's vergessen. Der Laptop verbindet sich mit dem GPS auf deren Boden. Eben, an der Tanke ist ein Leppi, den wir abholen müssen. Und dann finden wir ihre Container, die du dann zu Klump schießt. Ja. Ja, wer schießt denn noch auf mich? Den Heli habe ich ja schon vom Himmel geholt. Hä? Ah, ich will Dingsbums. Ah, ich habe keine Muni mehr. Ah, nee. Ich war heiß gelaufen. Oh ja, Peaches tötet jemanden. Ah, wie? Obwohl du im Himmel bist, okay. Geil. Da unten ist jetzt keiner mehr, oder? Können wir runter. Ich glaube ja. Brauchen wir den Heli noch? Oder? Oh doch, der ist noch. Ja, geht ja gleich noch weiter. Das war ja nur Ja, der Anfang. und der nächste, den sie tötet. Jetzt muss ich mal gucken, wie viel Peaches schon getötet hat. 7 bestimmt. Ich gehe mal runter auf der Straße. Noch einen. Sie brauchen nur noch einen Kill. Ups. Ah, wie geil. Ah, ich liebe es. Moment, warte, ich muss Peaches noch einen töten lassen und dann haben wir nämlich, guck mal, die Punkte. Achso. Ja, da drüben sind noch welche. Da kommt noch einer. Ja, da ist einer. Da kann ich den anderen killen. Achso, hast du schon? Ja, sicher. Mal einen Punkte-Crit. Geil. 3 Punkte hat's gegeben. Pass du mal auf die Helis auf. Ich hol mal schnell den Dingens. Interagieren. So, warte bis der Hack abgeschlossen ist. 7 Sekunden, 6 Sekunden, 5 Sekunden, 4 Sekunden, 3 Sekunden, 2 Sekunden. Eine Sekunde. Ich in der Zeit Punkte aus. Fertig. Lossknacker. Nein, mein Heli ist geklaut worden. Warte, echt jetzt? Direkt neben der Tankstelle ist ein Fick, Helikopter ja. Platz. Schnapp dir da alles. Er war aber und schon geh weg, in die wie ich hier hinkommen bin. Ja, durchs Abschließen der Quest verschwindet mein Heli. Oh nee. Na gut, dann fliege ich halt bei dir mit. Kannst du auch fliegen, wenn du willst. Nee, deiner ist ja wenigstens da. Hey, ich mach nicht deinen ganzen Job, das ist dein LP, da machst du aber auch mal die Arbeit hier, ne? Ich guck mal zu. Warte, primitiver Meister, was ist das dann? Zum Wechseln. Was primitiver Meister, wie nennst du mich eigentlich? Sag mal, schimpfst du mich gerade? Warte, jetzt, den lege ich übers Knie. Ja. Macht Nahkampfmeister. Jo, hol mal Nahkampf. Das wird lustig, wenn du startest, ist der Baum weg, würde ich sagen, oder? Ja. Den rasierst du doch. Ich glaube auch. Schade. Oh, jo, geht nicht, verdammt. Ging gar nicht. Oh, Alter, Ja. Alter. Ich will, nein, das war. Hallo, keine Zivis töten. Ja, der hat mich angefahren. Lass mich doch nicht von einem Auto anfahren. Hat mich nie einer gesehen. Ah, ich kann endlich mal nach hinten gucken. Wie geil sieht das denn aus da hinten? Wo müssen wir hin? Das ist cool. Oder was müssen wir machen? Finde den Bootskonvoi. Ich finde den Bootskonvoi, genau. Wo ist denn der? Ich vermute. Gelb markiert.
Gelb markiert. Drehen. Bei mir weiß, okay. Was? Nein, nicht weiß. Gelb markiert. Ja, ne, da wo ich jetzt hinfliege, oder? Da. Nee. Oh, hinter uns. Hä? Missionen sind immer gelb markiert. Ach so, ups, oh, scheiße. Er hat 3 Kilometer. Gut, okay, jetzt weiß ich, warum du die Heli wolltest. Er hat mich jetzt schon mal gesehen. Ach, da unten ist so uninteressant. Flieg einfach. Na, du musst ja Geld haben. Ja, Wenn ich das sagen würde, ich hätte Geld. das kostet ja gerade mal 1000 Euro, die aufzufüllen. Ja, leider. Und dann hat man 4 Stück. Ach so, 4 Ladungen oder was? Ja, 4 Hab ich Ladungen. nie drauf geachtet. Ja, 4 Ladungen und ja, dann muss man auffüllen. Okay. Oh, ist verhungern in der Weg. Schade. Hä, was sind das für Schuss, du dir schießt? Raketen. F. Ja, du kannst ja hier auch wechseln, ne? Der hat ja auch beides. Der hat Streu und Raketen. Genau. Ich weiß halt nur nicht, wie man wechselt. Mit der X-Taste oder Y. Ne, mit der X-Taste, glaube ich, wechselst du. Ich klapp die singen, oder? Ja, da müsstest du aber hier runtergehen. Ja, ich gehe hier runter und dann. Wie macht man die Waffe weg? N wie Nordpol. N wie Nordpol und dann setze ich mich mal dazu. Wie setzt man Ja, sich? die singen. Wie setzt Du man? darfst aber nicht zu dicht an die rangehen, weil dann fangen sie mit dir das Quatschen an. Ja. Deswegen mache ich das immer so. Guck, genau. Ich gehe mal von hier aus. Wie setzt man sich? In die Hocke gehen halt. Ah. Ja, in die Hocke gehen einfach. So schön. Warte, ich gehe auf die andere Seite. Genießt es, liebe Zuschauer. So cool. Alter, das hätte ich noch nie gehabt, ey. Ich finde diese kleinen Details, ich bin da so detailverliebt in sowas. Ja, das ist echt geil. Das ist so schön. Ganze Welt nur Krieg und Zerstörung und dann sitzen hier ein paar und singen und machen Musik. Ja. Ja, sowas muss man sich auch zwischendurch mal geben. Definitiv. There are frail forms fainting at the door. Though their voices are silent, their pleading looks will say, oh, hard times. Guck, da wedelt sogar Peaches mit dem Schwänzchen. Ja. Also ich wedel nicht mit meinem Schwänzchen, wenn der singt. Ich kann auch nicht mehr wedeln, steht wie eine Eins. Ja. Was? Da hört er gleich auf zu singen. Geil. Genial. Ah. While we all sip sorrow with the poor, there's a song that will linger forever in our ears. Oh, hard times come again no more. 'Tis a song, the sight of the weary. Oh, hard times come again no more. Many days. Du solltest mehr über Das ist aber gut. Junge! Alter! Jetzt ist aber gut. Ich wollte ihm noch zuhören und du haust einfach eine Granate drin. Ich schulde dir Moment. was. Ich Ja, habe das ziemlich doch- sicher bei Franks ich probier mal Häuschen gleich jemanden was. schreien hören. Lass uns Hat lieber leider mal nur schauen, einer ob es ihm überlebt. gut geht. Ja. Ich probier mal was. Aber gut, der war wichtig. Der hatte wieder einen Prepper versteckt für dich. Gut. Ja. Wie Das Erste, was du lernst, war die, wenn sie irgendwann nicht essen sollte. N, oder? Mit N legst du die Waffe weg. Und wie Und holt... mit N holst du sie wieder vor, wenn du möchtest. Bei mir geht nicht. Scheiße. Was meinst du? Granate werfen ist das Nee. Mausrad gedrückt halten. Dingsbums. N. Ich drücke N, aber es passiert nichts. Ja, weil du keine Waffe ausgerüstet. Ah, Ah, gut. Hey. das habe ich gar nicht. Ja, ich habe Dinger. Was ist ein Zivilist? Oh, okay.
Er hat gefreut, was mein Problem ist. Er war mein Problem. war's. Alter, sogar in rosa hat er die. Ja, ja, klar. Darauf habe ich Bestand. Die wollte ich unbedingt eine Hose an. Die habe ich mir Das gekauft. pinke Verderben. Ja. Hey, warte mal, was ist das da unten? Ist das ein Schrein? Weiß ich nicht. Ich habe keine Ahnung, wie ich meine Waffe ausrüste. Scheiße. Mit der Q-Taste. Oder mit der 1, 2, 3, stimmt. 4. Ja, stimmt, da war ja was. Ach, egal, ich renne jetzt so hier rum. Warte, was das hier ist, weil das sieht so verdächtig aus. Ah, hier kriegen wir eine Information und ein oh, da ist ein Punkt. Siehst du das hier drüben? Punkt, hier im Punkt, Regal? Punkt, Punkt, Punkt. Oh, Punkt, Punkt. Ich kann aber schon 4 Punkte. Ich will nicht noch mehr. Ab 8. Und ich glaube, hier kriegen wir, glaube ich, eine Information über Face. Ich suche gerade. Das sieht nach sowas aus. Ja. Aber ich sehe keine Zettel. Jetzt sag nicht, wir kriegen die Information nicht mehr, weil sie tot ist. Boah, das wäre böse. Das könnte sein. Gibt's ab 8 Punkten 8 ein Fahrrad? Was, ein Fahrrad? Punkte in Flensburg. Ab 8 Punkten gibt's ein Fahrrad. Das kenne ich ja nicht. Ich habe ja keinen Führerschein. Oh ja, sei froh. Ab 8 Punkte gibt es ein Fahrrad. Das habe ich ja noch nie gehört. Wie geil. Weil man ab 8 Punkten den Lappen abgibt. Den Löffel abgibt, ja. Ja. Okay, läuft bei dir. Ist das so schlimm, wenn man den Lappen abgibt, dass man gleich einen Löffel mit abgibt? Schade, hier ist keine Notiz von. Nee, das bei ist- solchen Dingern hier kann man auch die Notizen von Face finden. Weil das ja diese Blisskirchen sind. Ja. Ja, schade, haben wir jetzt keine Info gefunden. Aber die Info über Face, die sind echt gut gemacht. Aber auch sehr traurig gemacht. Okay. Und da erfährt man halt, wie sie zu Face geworden ist. Was war sie vorher und so weiter. Echt jetzt? Ist schon heftig. Ja, ja. Okay. Also du erfährst ihre ganze Lebensgeschichte sozusagen. Ups. Ich hab Was machst du mit Peaches? Ja, okay, jetzt hat sie aber ein schöneres Fellmuster. ich kann nichts dafür, wenn die in meine Flammen rumläuft. Okay, jetzt können wir weiterfliegen. Siehste? Bevor jemand den Heli Du klaut. warst selber schuld. Die wird immer schwärzer. Oh, wie geil. Gleich ist es ein Panther. Ja. Geil. Wie kann ich nochmal, geht das nicht? Hä? Im Auto geht das, da kann ich den Sitz Oh, wechseln. schade. Wir brauchen den Heli noch, du Hampelmann. Alter, willst du die 2 Kilometer jetzt laufen? Mal warten, bis Du bist abgebrannt, nur so, Alter, ist das dein Ernst? mal warten, bis abgebrannt ist und dann geh meine Heli. Ja, ich bin mir nicht sicher, ob der Heli da noch steht. Oh, doch. Siehste? Okay, der ist ja unverwüstbar. Ja. Steigen Sie ein, Wenn die ich in Dame. ein Auto einsteige, ne, dann kann ich auch immer den bestimmt. Platz wechseln. Das funktioniert scheinbar beim Heli nicht. Nee, das funktioniert beim Heli nicht, nee. Schade. Ich wollte nämlich einsteigen und der hat sich dann automatisch gleich vorne hingesetzt. Man kann halt nur hinten steigen oder vorne. Aber wenn man hinhuckt, kann man Alter. nicht nach vorne. Ja? Was bist denn du für ein Pilot? Nimm mal ein bisschen mehr. Ach, weißt du was, ich steig hier aus. Ich nehme mir meinen eigenen Heli. Echt jetzt? Ich habe da unten einen Heli stehen sehen. Ja, hier unten ist ein Heli, den nehme ich mit. Wie geil. Einfach mal ein Der Heli sieht geil geklaut. aus. Das ist ein roter Heli. Warte, wo ist der jetzt? Der war hier gerade. Da ist er. Oh. Wie wechsle ich auf X? Hä? Ah ja. Da Du ist er. sollst mein Heli nicht bombardieren. Nee, Lass das. das ist nur um zu zeigen, wo er ist. Siehst du, wo er ist? Achso, in die Richtung muss ich also weiterlaufen. Ja. Genau. Hier stand er doch. Ja, da hinten. Nicht richtig? Warte. Ja, warte. Ich führe dich dahin, wo die Schüsse fallen. Warte, schieß nochmal. Da ist der Baum. Ach, da in die Richtung muss ich laufen? Okay. Ja, genau. Dann bin ich doch an dem vorbeigelaufen. Habe ich nicht gesehen. Ah ja, genau, jetzt. Hat der Jetzt- überhaupt Bewaffnung?
Weiß ich nicht. Nee, der hat zwar keine Waffen, aber das ist egal. Steig in, dann kann ich dich abschießen. Das gefällt dir, gell? Ja. Ja, du musst mich gerade treffen, Kollege. Ich wollte dich nicht treffen. Aber wenn du Ja, hätte ich jetzt auch gesagt. Oh, Alter! Hey, Alter! hey, Das war knapp! Also beim Heli, da erwischte mich so gut wie nie. Hätte ich jetzt so ein komisches Flugzeug, da wäre ich One-Hit-Opfer. Ja. Aber mit dem Heli machst du mir nichts vor. Alter! Das kostet mich viel. Oh, da ist noch eine Kirche. Bitte nicht zerstören, nicht zerstören. Nee, mach ich nicht. Lass uns mal hier runtergehen, vielleicht finden wir hier Informationen. Oh. Wie gesagt, die ist echt geil. Okay, dann nehme ich halt die Abkürzung. Nein, ich bin tot. Geil! Yay! Ich hab getroffen. Ich komme. Ah, geil. Ich komme runter. Alter. Tut mir Ja, leid. Peaches. Peaches lebt. Oh, tatsächlich. Peaches kann mich wiederbeleben. Wie geil ist das denn bitte Ja schön? klar, jeder Helfer kann ich wiederbeleben. Alter, das ist ja cool. Das habe ich nicht gewusst. Ja. Kann sein, dass wir hier Informationen finden. Ja, gut. Ich finde die Info einfach nur Ah, geil. ja klar, hol mal. Wir holen jede Info mit, wo geht. Wir hatten ja ein Feuer gemacht. Ach, guck mal, hier finden wir sogar eine Karte durch Zufall. Lesen. Ah, in, Ach, Insektenschrein. Ein das ist Schrein. ein langweiliger Zettel. Hier gibt's aber was. Hier ist ein Versteck. Guck mal hier. Jesus. Jesus mit dem Pappkarton. Alter, nee. Kirchenschlüssel. Alter, leck mich am Arsch. Ja, komm hier. Wo bist denn du jetzt hin? Ach, da rüber. Oh, Alter. Geil, ne? Saugeil. Sag ja, Trüffelschwein. Jo, ist echt so. Ich guck mal. Ich quatsch mal mit der Person hier. Wollte etwas. Die Whitetails Ja, ich brauchen hab's mehr gefunden. Ausrüstung und bei der Bergungsstätte Gefunden? gibt es noch brauchbaren Kram. Was Wir gefunden? gehen erste rüber Info. und holen ihn uns. Oh, geil, Sonst ich kommen komme. uns die Peggys zuvor. Ich komme. Wo bist du? Ein Geständnis. Ich wollte etwas Besonderes sein. Als Joseph in mein Leben kam, kam es mir vor wie ein wahres Geschenk von dir her. Das ist ein Mann, der mit dir redet, mich in eure heiligen Gespräche einführt. Deshalb nahm ich den Namen an, den du Herr mir durch Joseph gegeben hast. Faith. Ich bin eine ganz neue Frau, doch jetzt ist es mir peinlich, es zu sagen, ist trotz meines Namens mein Glaube an das Projekt geplagt von Zweifeln. Was soll ich tun? Ich weiß, du wirst mir vergeben, gütiger Gott, aber ich weiß nicht, ob Joseph das auch kann. Okay. Die waren nämlich nicht immer davon überzeugt. Alter. Okay. Das ist krass. Ich sag halt, ihre Story ist so geil, aber die erstmal finden, verdammte Hacke. Alter. Die ist so verteilt auf der ganzen Map. Die ist ja richtig geil, die Story. Was bedeutet das hier? Kann kein Englisch. Ja, ich kann kein Englisch. Ich auch nicht. Also, liebe Zuschauer, hier seid ihr gefragt. Befreie mich von all meinen Sinnen. Lass mich nicht directed by Fools. Auf jeden Fall das erste heißt, befreie mich von all meinen Sinnen. Lass mich nicht dem Teufel verfallen. Oder so in der Art. Oder dem Bösen verfallen. Irgendwie sowas. Das könnte sein. Ja, ein klitzeklein bisschen kann ich, aber nicht wirklich viel. Also ich versuche mir so das meiste zusammenzureimen. Arise, shine for your light has come. Ne, da bin ich jetzt überfragt. Das ist jetzt zu viel für mich. Wir wollen es ja nicht übertreiben. Viel des Guten. Oh! Eine Ziege! Was? Eine Ziege. So, unser Heli ist aber noch da, oder? Den haben sie abgeschossen. Echt jetzt? Ah, nee, das ist meiner. Das ist meiner, der hier so verkohlt. Ich wollte gerade sagen. Ich steig mal hinten ein, ob das auch geht. Ja klar. Ja, ich sitze hinten drin.
Vorne du krabbelst immer. Ja. Das ist mir zu unheimlich. Du willst immer nur fummeln. Ja, gell. Wenn man schön auf so... Ah, geil, von hier aus kann ich aber schön schießen. Ja, Cool. wollte ich gerade sagen. Ja, geil. Finde den Bootskonvoi. Gelbes Symbol. Immer noch gelbes Symbol. Ich muss gerade gucken, da. Also wenn wir unterwegs solche Kirchen finden, gerne ansteuern, ne? Oh ja, Wegen der Info. auf jeden Fall. Die Infos sind geil. Und irgendwo liegt ein Zettel rum, da erfährst du, dass sie die Freundin von Trace war. Ah, okay. Alter, das ist echt heftig. Da vorne kommt der Konvoi raus und dann musst du ziemlich weit runter gehen, weil der Konvoi sonst uns zu schnell entkommt. Du musst dem Konvoi nämlich folgen. Ah, mit abschießen? Also steig nicht so weit auf. Du kannst eigentlich schon ein bisschen runtergehen. Ich gehe die ganze Zeit runter. Mit dem Sinkflug. Aber müssen wir den nicht töten, den Konvoi? Erstmal nicht, erstmal müssen wir ihn verfolgen. Oh, schade. Ich habe mich schon gefreut. Da unten die blauen Dächer könnten später vielleicht auch wieder eine Info sein. Okay, wenn du die Peggy-Boote findest, grün, folge Entschuldigung. ihnen. Die führen dich So, direkt jetzt zu ihrem Großlager. Also komm niemals unter 150 Meter, weil sonst heißt es wieder, der Konvoi entkommt. Okay. Oder sparen aber. Ja, das ist ja geil. Sind sie entdeckt worden? Ja. Die schießen ja auf mich. Gut. Ja, ja, aber du darfst sie noch nicht beschießen. Nee, das ist das Problem. Wenn ihr noch voll- Aber die gehen irgendwann an Land und dann darfst du sie, glaube ich, abschießen. Aua, das tut weh, Mädels. Erreiche. Das ist das Gute an dem. Oh, Alter! Was hast du? Ich wollte es gerade sagen. So, weiterfliegen. Nächste Aufgabe. Jawohl. Da müssen wir jetzt alles kaputt machen. Alles kaputt machen? Oh ja. Die ganzen grünen Kanister. Passt auf das Blitz auf! Die dürfen es nicht zerstören! 6 Stück noch. Flieg mal weiter hinter. Zu dem Zug, genau. Rettet die Blitzcontainer! Und in dem einen, in der Hütte sind auch welche drin. Jetzt siehst du sie. Ich kann dir leider nicht helfen, wie ich gedacht hatte von hier aus. Ich sehe es gerade nicht. Ich muss jetzt kurz mal gucken, mich orientieren, wo sie sind. Ah, du hast noch einer. Noch. Ah, ja. Einer muss noch irgendwo sein. Ja, ich sehe ihn nur nicht. Da vorne zerstören heißt es. Du musst im Zug Ah, ja. stecken. Ich kann die Blitzwolken von hier sehen. Giftige Ja, gut. Freiheit in Reinform. Eddie hatte recht mit dir. Ein 10-Gallonen-Hut mit Sporen. Könnte ein Sexding sein. Das weiß man bei Eddie nie so Was? genau. Egal, bis später. So, haben wir die Öko-Gorillas auch schon gemacht. Alter, wie viel Geld kann ich jetzt ausgehen? Oh, 30.000, Junge. Kann ordentlich Geld ausgehen. Perfekt. Wohin jetzt? Was sagt die Karte? Ich guck mal. Also hier wäre ein Prepper versteckt, gleich in der Nähe. Hinter uns praktisch. Hinter uns. Nicht doof. Hier? Nee. Nee, hinter uns.
Ah, Weiter drehen. ne. Weiter nach links. Hier weiter. Jetzt geradeaus. Markierung habe ich ja gesetzt. Ich sehe kein... Ah, ja, jetzt sehe ich es auch. Ah, ich weiß, welches Versteck das ist. Das müsste das Geisterhaus sein. Ui. Dann belebe ich mal schnell wieder. Ich befreie schon mal die ersten, ne? Da wird Ja. John begeistert von sein. Oh ja. Wir sind jetzt in Johns Gebiet. Geil. Sie waren bis an die Zähne bewaffnet. Bitte, du musst helfen. Geh zu Elliots Haus und sieh nach dem Rechten. Die Verweigerer. Wer braucht Hilfe? Aber hier waren wir schon mal drin, ne? In deinem Let's Play, in deinem Stream, glaube ich. Was kann Sinn? Mir kommt das gerade so bekannt vor, als hätte ich die schon mal dabei gehabt hier. Ja, ich will es Sonst müssen wir gerade. erstmal den Schlüssel holen. Ja. Ist die Frage, wo der Der ist Schlüssel hier ist. oben. Ah, du weißt schon, wo der ist. Ja, Ich hätte jetzt gar keine Ahnung, aber ich hätte jetzt alles hier in der Nähe, hätte ich jetzt hier... Oh. man kennt sie aus. Ah, Hier ist auch gleich noch ein Zombie-Heft. Zombie-Comic, oh ja. Comic haben wir auch gleich gefunden. Und von hier aus können wir erstmal den Schalter anmachen. So. Jetzt hat der ganze Spaß.